So, da sind wieder die Raptoren. Da gehen wir auch noch nicht hinter. Tja, was machen wir jetzt? Wir haben eigentlich nur noch eine Aufgabe. Und die lautet: das Rezept klauen von Gor Kalom. Tja, dann laufen wir einfach mal wieder mal ins Sektenlager. Oder schauen wir mal da hinten. Was da so abgeht. Oder auch nicht. Ich glaub, das sind irgendwie so komische Hunde von den Orks. Und ich glaub, die sind deutlich stärker als wir. Ja, Insektenlager Wulpe, weil die doch ihr komisches Ritual abhalten. Mit dem Schläferrufen oder so. Dann san ma genau richtig. Immer wieder diese. Das Rezept wollten ma eh holen. Und das werren ma uns aa diesmal holen. Falls nötig mit Waffengewalt. So. Frisch gestärkt machen ma uns auf den Weg zu Gor Kalom. Nachdem ma in den Tod gestürzt san. Und auch so toll gespeichert haben. Ja. Das heißt, nochmal von vorn. Ja, wir haben eh nix anderes vor. Dann laufen ma halt die Sache nochmal. Manche lernen eben gar nichts dazu. Ich glaube kaum, dass ich da was. Gehen ma mal an anderen Weg. Die Flügel nehmen ma jetzt net mit, weil Erz haben ma eh schon genug beinand. So. könnten eigentlich nochmal in die Arena schauen. Vielleicht schaffen wir ja Karim diesmal. Immer wieder. Früher wäre das ganz anders. So, aber nachdem wir unsere Suppe geholt haben. Für Gomez! Du hast gesagt. Genau, unsere Suppe haben wir. Immer wieder dieselbe Kann schon sein. So, jetzt speichern wir aber. Du kämpfst. Ich wurde von zusammen. Willst du mich angreifen? Ja, wir könnten den eigentlich schaffen. Waffe weg! Jetzt halt dein Maul. Steck das Ding weg, oder du bist dran! Das glaub ich nicht. Noch einmal und du bist tot. Was haben denn die für Probleme? Lass uns lieber. Ich glaub, der braucht auch mal seine Prügel, ha? Aber erstmal zu Karim. Ich halte mich da lieber. Beim nächsten Mal werde ich dich umbringen. So, wieder nicht. Also, das ist nun wirklich nicht mein Problem. Probieren wir was anderes. Erstmal abwarten. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Feuerball. Schauen wir mal, Lass uns lieber. was er zu dem sagt. Man darf auch nicht alles glauben. Und Karim brennt. Jetzt nimmer. Aber jetzt ist er hinter uns her. Lass uns lieber.